Musik Unser treuer Fahrer, auf den man sich verlassen kann. Musik Also wir sitzen jetzt im Auto und ich hatte ja auf der Mambo-Seite angekündigt, dass ich eine Überraschung für euch habe. Und wir sind jetzt auf dem Weg dahin. Wir haben den Mambo eben verladen. Ich verrate euch, was es ist. Das seht ihr dann, wenn wir da sind. Bis dann. Willst du auch noch was sagen? Nein, danke. Ich bin heute die freie Fotografin und Kamerafrau. Jetzt haben wir das raus, unser Fahrer ist schon wieder. Jetzt ist der Baum davor. Ja. Oh, wie frech. Überholt der uns einfach. Das fasst du doch über den Donner, der Idiot. Jetzt links abbiegen. Ja, herzlichen Glückwunsch. Ja, ich glaube, die weiß noch nicht, dass hier eine... Jetzt links abbiegen. Warte mal hier randalen. Darf ich die Überraschung auflösen? Ja. Wir fahren zur Danjana! So, wir waren gerade falsch. Falscher hoch. Nein, falsch geparkt. Falsch geparkt. Jetzt fahren wir dahin, wo wir eigentlich hin. Da bremst es um ihr Leben. So? So? Gibt es dich! Achtung! Du hältst ihn am besten. So, da haben wir die zwei. So? Und hier ist... Da hängst du. Oh! Oh! Jenny, geh auf! Steigen! Wir sind schon nahe, jetzt. Das war's. Okay, ich bin. Ich habe eine Sache, jetzt hab ich mir... Oh, nein! Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Besuch. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Sie können. Ich bin. Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.